Ja, hallo. Herzlich willkommen zu unserem allerersten Video auf diesem Kanal. Und heute packe ich für euch aus das Katzencafé von Playmobil. Viel Spaß! Also die Verpackung sieht ja schon wunderschön aus. Mit den ganzen Katzen. So sieht es von hinten aus. Es sind 7 Katzen dabei. Ja, und ich würde sagen, wir packen es einfach mal aus. Hier einmal die Aufkleber für das Café, dann die Anleitung. So sieht das Café aus, wenn es aufgebaut ist. Und nun habe ich noch so einen Bäcker vom Playmobil und da will ich mal schauen, ob das Café reinpasst. So sieht das Katzencafé aus, wenn es aufgebaut ist. Ist im Ladengebäude. Ich habe dafür einfach so einen alten Bäcker genommen vom Playmobil. Da habe ich dann einfach diese obere Etage rausgemacht und dann einfach das so mit lila Papier den Hintergrund so gestaltet und vorne noch so altes Parkett, so passt voll gut dazu. Also wer es nachmachen will, gerne. Ich empfehle es. Ja, und ich finde das Café super toll. Auch diese Katzen, die dazu sind. Ja, und ich wünsche euch noch einen schönen Tag und bis zum nächsten Mal.